Ah, ich bin dran. Oh. Ja, hoi. Der ist, glaube ich, unlustig gewesen. Gut, hallo zusammen, ich bin Swiss Gaming TV, das ist ein Faker. Er heisst auch Swiss Gaming TV, ist aber nicht der echte. Gut, ist ein bisschen blöd, hä? Gut, nicht mehr, ist ein Spass gewesen. Also heisst wirklich Swiss Gaming TV. Aber nicht beleidigen. Ganz wichtig, ich habe heute schon einen Livestream gemacht. Insgesamt 4. Kurze. Ja, das war auch schon vorne gewesen. Wir haben gehofft, dass es vielleicht nicht mehr so wird. Dank Nachbarin von Jan Erik. Nein, was ganz, ganz wichtig ist, ich habe heute am, was ist es, zehn vor sechs bis 6:30 einen Livestream gemacht. Ich kann ab dem offline nehmen, wegen 2 Gründen. Der Jan Erik weiss es auch noch nicht. Er tut jetzt live reagieren drauf. Und zwar, ich höre mich doppelt, also manchmal ist nicht eine Stunde, wieso ich nicht kann weiterreden kann, weil ich mich doppelt höre. Aber das ist eigentlich egal. Also für euch. Nein, es ist so, ich bin bei der Einstellung gewesen, habe Kommentatorlesungen gemacht und habe Musik angestellt. Ich weiss, dass man Musik nicht anstellen darf bei FIFA. Ich habe aber keine Musik gehört. Aber das war, wie ich halt mein... Oh, ups, fürs Rauschen, sorry. Mein Ding, mein Kopfhörer nicht richtig eingeschaltet habe oder nicht so eingestellt, dass ich es höre. Und man darf ja Musik laufen lassen, wenn man dazu redet. Ich habe dann aber kurz das Telefon für 40 Sekunden. Schnell annehmen und abhängen, komische Nummern. Ihr kennt das wahrscheinlich alles. Ja, was denkt sich YouTube? Ah, Nutzen, also Copy, also Dings, Urheberrechtsding. Und wegen dem habe ich das Video gelöscht. Aber wegen einem anderen Grund, und da bin ich ein bisschen enttäuscht. Es gibt halt so Menschen, die denken, hey, sie sind lustig, wenn sie einfach in ihren Livestream gehen und beleidigen. Finde ich nicht lustig. Und ich bin ein kleiner YouTuber, gleich 23 Abos. Letztes Wochenende im Livestream, glaube ich, 3 Abos gemacht. Ist für mich Welten. Sind für mich wirklich Welten. Und ich meine, ich bin zufrieden mit diesen 23 Abos. Es geht mir nicht um Abos. Aber ich wollte immer YouTuber sein. Also, Vorgeschichte, wir beide. Also, Jan Erik und ich, zu dem kommen wir nachher noch schnell kurz. Aber wegen dem sagen wir. Aber das sage ich euch nachher nicht ganz schnell. Wir tun auch nachher für etwa 40, 50 Minuten noch Packs ziehen, aber nur kurz schnell. Also wir haben eigentlich YouTuber sein, die eigentlich nichts sperren. Keine Wörter müssen sperren, nichts. Und das ist immer gut gegangen, bis Samstag, wo ich sage jetzt den Namen nicht, der reingekommen ist und einfach grundlos angefangen zu beleidigen, meine Kollegen beleidigt, a.k.a. meine Zuschauer, aber auch meine Kollegen, der Swiss Dario, grüß gehen raus, Peace. Finde ich unnötig. Kann ich da gucken, lassen wir's. Heute ist wieder einer gekommen, alleine, hat mich grundlos beleidigt. Jetzt habe ich ein paar Wörter blockiert. Ich sage jetzt nicht gerade welche, weil sonst wird noch mein Video abgenommen. Aber es ist nicht nur wegen dem gewesen, es sind 2 Gründe gewesen. Weil das Video hat innerhalb von 2 Minuten oder so ist es oben gewesen. 3 Minuten, 7 Aufrufe, das ist auch krass. Also es wird wahrscheinlich eben 7 Leute hat's gesehen. Es ist nicht viel, aber gleich. Nur, dass alle wissen. Und es kann sich der angesprochen, na gut, der hat mich nicht abonniert. Gut, aber ich will das einfach nicht wegen dem. Und das ist eben der Jan Erik. So. Und jetzt schnell eben, wieso wir sagen. Der YouTube-Kanal Swiss Gaming TV gehört 100% zu mir. Der Jan Erik ist jetzt auch bei mir, also er schaut auch zu, gell? Gut. Der gehört 100% mir. Das haben ein paar letztes Mal am Samstag ein bisschen falsch verstanden, habe ich mitbekommen, wo ich gesagt habe, ja, es geht mir nicht wegen dem Geld, es geht darum, das ist einfach mein Kanal. Aber der Jan Erik wird natürlich selbstverständlich, wie er heute dabei wird sein, auch vielleicht morgen, wenn es einen Livestream gibt, da bin ich noch nicht ganz sicher, Freitag auf jeden Fall, er wird sehr viel dabei sein. Und das wird nicht einfach immer so, ja, ich nehme einen Kollegen von mir mit, dass ich nicht alleine bin, sondern er ist, wie sollte ich jetzt sagen, er behaltet den Benutzernamen Jan Erik Swiss Gaming TV, aber er behaltet extra, er hat dort aus Versehen klein geschrieben, weil er denkt, mein Kanal schreibt man klein dort haben wir uns falsch verstanden, aber er behaltet extra das Kleine, dass ihr es könnt unterscheiden könnt. Er ist kein Mitglied von Swiss Gaming TV. Also von der Swiss Gaming TV Army natürlich. Er darf sehr gerne meine Videos schauen. Nicht falsch verstehen, auch nicht du, Jan Erik. Aber es gehört mir der Kanal. Aber der Jan Erik ist so wie, blöd gesagt, mein Unterstützer. Also wenn irgendetwas ist, darf er natürlich sehr gerne mal einen Livestream auch alleine machen, wenn ich irgendwie nicht kann oder so. Auf jeden Fall, was einfach du musst wissen, ich habe eben keine Musik, oder wenn du Musik hast, dann schwätzen. Das ist ganz wichtig. Und natürlich, es werden Videos mit dem Jan Erik kommen. Es wird aber kein Video vom Jan Erik kommen, wenn dann eben Livestream, wenn du mal Lust hast oder so. Einfach alles zuerst mit mir absprechen, bitte. Aber ganz klar. Aber er ist sowieso der Assistent, also Assistent klingt so blöd, so der Unterstützer. Wenn wir mal mega viele Zuschauer haben und ich komme nicht nachher beim Chat und der geht nicht grad mit mir, dann schaut er sich auch so ab und zu drauf. Also er ist sozusagen so, wie sagt man denen? Admin. Admin sagt man denen. Ich weiss nicht ganz genau, wie man das machen kann. Das ist dann, da hast du wirklich Verfügung über den Chat. Wenn ich das irgendwie herausfinde, dann kann ich das sehr gerne machen. Das wird auch der Darius sein, weil das auch meine besten zwei Kollegen auch im Real Life sind. Und wegen dem, dass einfach das klargestellt wird, Kanal gehört zu mir, gehört 100% mir. Ich verdiene natürlich auch mit dem kein Geld, es geht mir nicht ums Geld. Aber das ist mein Kanal und das bleibt mein Kanal. Da müsst ihr wirklich keine Angst haben. Aber es kommen viele Videos mit anderen. Ich kann es mir sehr gut vorstellen, auch mit Jan Erik eine eigene Serie. Wenn ihr da Vorschläge habt, könnt ihr gerne unter das Video oder bei mir Twitter, Joel@SwissGamingTV, also Joel Swiss Gaming TV. Gerne schreiben, private Nachrichten, oder ihr könnt es auch an Dings an, also gerade an mich schreiben, also nicht private Nachricht. Ist mir egal. Schreibt Kommentare, schreibt gerne. Ich will wirklich eine Community aufbauen, auch mit 23 Abos. Und der Jan Erik wird mit mir das machen und mich unterstützen und so. Und eben, er ist so, wie soll ich sagen, eben mein Unterstützer, aber auch ein halber Mitglied. Sagt man so, wie, aber so wieder, auch wenn ihr das wollt, könnt ihr gerne einen Daumen nach oben geben, von ihm Livestream kommen. Ja. Er ist sowieso, ich sage, wie mein kleiner Bruder, wo ich so halb dran habe, aber wenn es zu viel wird, sehe ich ihn wieder weg. Nein. Nein. Ja. Du darfst auch sehr gerne etwas dazu sagen, oder muss ich nur noch etwas Kleines sagen und dann fangen wir auch wieder an. Sorry, dass ich so lange rede. Ja, ich mich auch. Wird hoffentlich geil. Aber ein kurzes Ding, das ist ganz privat, ich tue es nicht veröffentlichen, aber ich habe es einfach mitbekommen. Wir haben keinen Streit mehr. Das hat man natürlich auch mitbekommen in den Livestream, wo ich hatte Jan, nicht der Jan Erik, der Jan, auch sein Kollege und so halb meiner, nach ihm gefragt habe. Aber das will ich einfach klar sagen, wir haben Streit gehabt, es war nicht okay gewesen, das ist aber alles privat geregelt und wir machen es nicht so einfach, wir sind YouTube-Freunde, wir sind wieder Freunde, es ist alles gut und wegen dem, okay. Und ein kleines noch, und dann fangen wir wirklich an. Der, der mich beleidigt hat heute, hat auch im Chat geschrieben, was redest du Chinesisch? Gut, das war vielleicht ein Deutscher gewesen. Ich weiss, für die Deutschen ist Schweizerdeutsch mega schwierig. Und das ist auch für euch Schweizer Deutsch mega schwierig. Ich meine, ich kann Deutsch reden. Ich kann auch Deutsch verstehen. Hochdeutsch. Die deutsche Sprache verstehe ich. Aber wenn jemand, der YouTuber, Deutsch redet, ist für mich kein Problem. Aber wenn er dann wirklich zu lang Deutsch redet, oh, ey, und dann ich noch müde bin, dann ist es Horror. Aber was noch schlimmer ist, und vielleicht kannst du das bezeugen, Jan-Erik, wenn ein Deutscher Deutsch redet und dann irgendetwas im Video kommt etwas vor von der Schweiz, dann redet er kurz Schweizerdeutsch, ja, Schocki, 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 und dann redet er wieder Hochdeutsch. Das ist schlimm für euch Schweizer. Ich kann das Video nicht mehr anschauen. Ich kann das wirklich nicht mehr anschauen, auch wenn ich Deutsch kenne. Aber wenn ich kurz Schweizerdeutsch gehört habe und er redet Deutsch, dann ist das so, boah. Ja, nein, wirklich. Wegen dem er hat so gesagt, redest du Chinesisch? Aber wenn du vielleicht das Video siehst, ich rede Schweizerdeutsch, nicht Chinesisch. Ich mache so. Wenn jetzt nur der Jan-Erik zuschaut oder nur Schweizer im Chat sind, wegen dem frage ich immer so blöd, bist du Schweizer? Das ist nicht, ich habe nichts gegen Deutsche, ich habe nur etwas gegen Zürcher. Aber Jan-Erik ist auch Zürcher, Fun Fact. Nein, eben, ich wüsste, dass er Spaß ist. Ja, was? Also, wegen dem, wenn die Deutsche im Chat sind, dann rede ich Hochdeutsch. Wie ich sie in Video mache, weiss ich noch nicht. Aber wenn ich es unbedingt will, schreibt mir gerne Meinung unten dran. Und jetzt fangen wir an. Und ich weiss nicht, welches ich soll nehmen. Und auch bei so Sachen ist auch der Jan-Erik ein Helfer. Jan-Erik, kannst du mal sagen, welches findest du am geilsten? Was ganz wichtig ist, wenn ich eins von denen auswähle, dann darf ich nicht mehr eins von denen, dann kommt eine andere Seite. Also ich darf nicht zwei von denen auswählen. Gladbach, das da. Jetzt wartet das. Was finde ich? Also das tun wir mal sicher auf die Liste. Du siehst jetzt ein bisschen später, ich halt nicht. Das finde ich auch geil. Ich warte kurz. Nein, oben rechts. Mit der Nummer 1. Warte kurz, bis gross dargestellt wird. Das ist auch noch in 518. Mitte, aha, das RB Leipzig. Ich weiss nicht, ob das den Zuschauern so gefällt, Leipzig. Das Orange Holland, nein, es muss schon etwas Spezielles sein. Das Mitte unten. Oder da. Ja, okay. Also ich stehe jetzt vor Gladbach-Trikot und sage dir, wenn ich bei oben rechts bin, ob rechts Mitte und unten rechts. Ist gut. Oben rechts, Mitte rechts, unten rechts. Also ziemlich gut. Ziemlich gut, oder? Lange Verzögerung. Oben rechts, ja gut, nein, eigentlich möchte ich speziell, wie Gladbach kann ich mir kaufen. Das ist auch ein Verein, das kann ich mir auch kaufen, das kann ich mir, oh, das weiss ich nicht. Das glaub ich auch nicht, das glaub ich. Ey, komm, ich nehm's Eis. Wie heisst es dann? ODD. Eben, Reims, Malmo, Tiger. Also entweder oben links, oben rechts oder Mitte unten. Mitte, Mitte. Also entweder das da oder das. Weil andere kann man auch sonst kaufen. Oben links, das da. Ich nehme da, das gefällt mir besser. Oben links ist langweilig. Sorry, ich weiss, ich will dich fragen, aber ich habe gehofft, dass du oben rechts sagst oder Mitte. Komm, du darfst jetzt auswählen. Mitte oder oben rechts? Weil oben links finde ich langweilig. Oben links finde ich wirklich langweilig. Okay, gut. Und jetzt nochmal das Gleiche. Na gut, Barcelona braucht man nicht. Ich muss echt weiter vorne hocken. Das ist alles. Gut, das ist kein. Ja, doch. Arsenal. Arsenal sieht geil aus. Wanderers, das sieht geil aus. Ist das ein Vereins? Stoke ist Vereins, New York. Reims. Reims ist keins, Reading ist eins. Ja, ich meinte. Ach komm, ich. Ja, ich habe ich auch wollen nicht. So, fertig. Ah, sind alles Vereins. Ah, egal, scheißegal. Komm, ist so. Sarah! Hi! Das ist die komische Sarah. Kennt sie noch? Hi, komische Sarah. Ah, sie ist eine Hochdeutsche. Jetzt müssen wir Hochdeutsch reden. Oh! Wie mache ich das jetzt am gescheitsten? Siehst du? Jetzt siehst du blau. Schau, auch für das will ich jetzt mit Sicherheitsfrage eingeben, weißt du? Auch für das ist der Jan-Erik eine Hilfe. Und Sarah ist gegangen. Sie hat nur schnell Hi sagen. Ja, eingeben. Ja, Ding. Die Antwort, Sicherheitsfrage, ist das nicht? Ah nein, das ist eine blöde. Jetzt kann ich es nicht sagen. Wie checkst du das jetzt und die anderen nicht? Fase? Fase? Check's nicht. Nichts sagen, nichts sagen. Nichts sagen, warte, das ist jetzt ein bisschen kompliziert, aber ich mache es ganz einfach. So. Schau, Party. Ja, musst nicht stressen. Ja, weißt du, ich bin nicht so schnell im Schreiben. Ja. Ich mach's jetzt halt auf Jugo-Deutsch und du das mal einfach in den Party-Chat reinschreiben. Ich hoffe, du kapierst und nichts vorlesen. Sonst würde es ja nicht bringen. So, also ich habe es geschickt. Und dann schreibst du mir einfach zurück. Du weißt es halt jetzt, aber scheißegal, du darfst das auch wissen. Also ich glaube jetzt nicht, dass du in meinen Account reinloggen willst. Warte schnell. Nein, warte jetzt. Kapierst? Okay. Ich glaube, jetzt weißt du auch. Sehen wir jetzt auch blau? Ah. Ja, geh mal schnell dann raus und dann wieder rein und dann sagst du mir, ob auch wieder das Gleiche gesehen ist. Aber ich meinte, sonst hätten sie ja jetzt das gesehen. Sorry Zuschauer, vielmal gut, das sind keine, aber gleich sorry. Aber wir sind noch angefangen. Im Livestream. Und sieht man, was sieht man? Sieht man unseren Chat? Okay. Okay, super. Okay, gut. Danke. Schau, so liebe Leute kann der Jan-Erik keine Hilfe sein. Ich muss noch einmal. Okay. Okay, und dann muss ich das nochmal eingeben. Oh nein, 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 nein. Warte, also. Ja. Ja, also privat. Ja, also was wie privat? Also fest privat. Aha, ja, kannst fragen, ja. Ah. Ah, nein, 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 nein. Ah, okay, nein, gut. Wie die Frage 2000. Ah nein, ich will das nicht fortsetzen. Ich will nicht aufnehmen. Nein, kannst du mir nachher. Oder ja, komm, kannst du jetzt, ist ja scheißegal. Komm, kannst du jetzt, sorry. Okay. Ja. Wer nicht mehr? Aha, sie. Die. Ah, okay. Hey, super, danke, dass du es nochmal gesagt hast. Jetzt kann ich viel FIFA in den Chat reinschreiben. Also in den Titel. Ja, wie du viel FIFA gesagt hast. Egal, ist nicht lustig gewesen. Okay, ja. Mein Ding. Das hat nicht ein bisschen komisch. Ja. Ja, ist ja kein Problem. Kannst ja fragen, wissen ja jetzt eh alle durch dich. Also schon vorne. Weißt du, ich habe den Kommentar nicht gesehen von dir. Weißt du, ich mein, eben, wir haben Streit gehabt, das bleibt privat, was alles, was. Aber was ich darf sagen, ich sag's jetzt einfach. Lang, lang hat er sich nicht gemeldet. Aber eben, alles ist in Ordnung. Und das Erste, was ich lese, wird also von ihm wieder gehört, wie Gott seine Füße. Nein, meine Füße geht's okay. Also heute haben wir ja Herbsttag gehabt, also Herbstwanderung. Und ja, ist gegangen. Ja. Nein, das ist schon gut. Das solltet ihr wissen. Ist alles okay. Ich habe niemand nachher gefragt. Also, ich wüsste das nicht. Ich sage das jetzt einfach so. Ich habe 2 Fuß-OP gehabt, aber es geht wieder alles gut. Ich meine, ist schon privat, aber ich meine, ich darf das wissen. Aber ich will keine Sorgen mehr um mich machen. Wirklich, alles gut. Jetzt noch 2 Torwart-Trikots. Okay. Ja, die tue ich dann selber auswählen. Aber du kannst sagen, wie du es findest. Da hat es gar keine gute. Ja. Das da. Ich will das. Das ist so gestreifelt. Okay, ich nehm's. Ja, das ist schon gut. Ja, das ist ganz klar, sorry. Nein! Das da. Oh, das ist ein Fortschritt. Nein, nein, nein. Was willst du nehmen? Ich sage jetzt noch nicht, was ich nehme. Ich glaube, wir würden beide das Gleiche nehmen. Nein, das ist ganz ein normales Trikot. Ich bin so am Zweifeln über das, wie es so knallig ist, oder das da. Ich hätte gedacht, ich nehme, was sollte ich nicht, das, PSG. Nein, PSG kann ich mir selber da. Ja, ist gut. Das ist ja logisch, was ich nehme. Also, da darfst jetzt du, also ich hoffe, wir denken beides Gleiche. Aber das nehme ich jetzt sehr. Ja doch, sicher, du kennst mich ja. Ja, nein, Basel Wappen hat es nicht dabei, sonst würde ich das Basel Wappen nehmen. Nicht? Das ist für mich eindeutig. Aha, sorry. Mitte ist, oh, ich muss am Fernsehen, Yeonama und Mitte links Al-Shabaab. Hey, Hanser, hey. Logo nehme ich PvP, Bundesliga. Ja, sicher nehme ich BVB. Also cool, das sind Ziele, die kann ich mal privat an. Okay, vielleicht kann ich eins ja gerade machen. Transferaufgaben. Nein, mache ich privat. Mache ich alles privat. 12.000 FIFA Points! Huhuhuhu! Hey, wir haben zwei Zuschauer. Wer ist da? Zara wieder zurück. Frag. Ey, weißt du, wie geil, wenn wir im Info würden sein? Hä? Red ein bisschen mehr, sonst höre ich mich immer doppelt. Was würdest du am liebsten, wenn du einen darfst du auswählen von der ganzen Dings? Ein Locker, easy, Dybala. Ist da dabei. Mhm. Clash Carlo. Clash Carlo, hallo. Hallo, hallo, Clash Carlo. Carlo. Okay. Hat, glaub's, gelangt. Okay. Clash Carlo, du kommst genau richtig. Bist du ein Schweizer? Ja oder nein? Sonst muss ich Hochdeutsch reden. Ah, wir haben 11 Packs. 11 Packs. Und dann machen wir noch Dings. Dann machen wir noch Dings. Hä? Noch Pack Opening. Hä? Oh mein Gott, das sind die Dings, die Spezialtrikots. Schau dir das an. Nein. Siehst du es? Geil, geil. Das da ist auch cool, das da. Das da ist auch cool, hä? Das ist auch cool. Das ist auch cool. Auch, ah, das sind die geil. Ja. Das auch. Das okay. Das ja und das auch. Nein, bin kein Schweizer. Und ein so trauriges Smiley. Nein, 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 nein. Manuell zuweisen. Habe ich jetzt alle abgestoßen? Bist du Deutscher? Wenn er kein Schweizer ist, was wird das sonst sein? Gut, vielleicht. Oder anders gefragt, verstehst du mich und hast mich abonniert? Meine zwei Standardfragen. So, wir machen es jetzt so. Eine kleine Challenge. Du siehst da 11 Packs. Gut, super, wie ich sehe auch 11 Packs. Wäre ein bisschen schön gewesen, hättest du jetzt 13 oder so. Und 11 geht ja nicht durch 2. Geht nicht durch 2, ja. Ja, also, wir machen jetzt so eine Challenge. Frage 7. Nicht wie alt, woher, was du bist 7? Hä? Oder siehst du 7 Packs? Wie habe ich es vorhin gekannt? Nein, du siehst, was? Siehst Carlo? Ist 7 oder was? Gut, da wird eigentlich der Jan-Erik auch helfen, wer angemeldet, aber ist egal, da würde er nachher fragen. Nur so auch als Information. Nein, das 7. Pack. Ah, das sollte ich aufmachen. Gut, natürlich für dich. 1, 2, 3. Jetzt gleich tue ich es nachher noch erklären. 3, 4, 5, 6, 7. Ey, das ist ein Spezial. Ah, okay, super. Mach ich. Und das sind die Dings. Ah, egal. Eben. Und dann, ja gut, warte schnell. Eins, da, meine Idee, drei. Acht geht auch nicht. Doch, acht geht durch zwei. Weißt du, egal, komm, scheißegal. Ah, nein, dann sagen wir einfach das Rating. Du sagst das Rating und ich sag das Rating. Also wenn ich würde aufmachen, sage ich 81 und du 82 zum Beispiel. Und vom Spieler, wo jetzt dann rauskommt. Ja. Weißt? Verstehst du? Ah, egal. Ich mache jetzt ein Pack auf, sagen, okay. Ich kapiere ihn gerade nicht. Ah. Gut, eben, da würde ja nicht. Aber egal. Ich sage 85, du 86. Wer näher ist, hat einen Punkt. Und wer am Schluss mehr Punkte hat, der hat gewonnen. Und der andere, also wenn ich gewinne, musst du schnell sagen, 84. Ah, jetzt, okay, gut. Oder wenn der Carlo gewinnt, oder Clash Carlo, da, ja gut, du kannst nicht gut machen, aber kannst gleich hinschreiben, finde ich cool, mehr Kommentare. Wenn ich gewinne, rufst du schnell einmal Hopp FCB, wenn du gewinnst, rufe ich Hopp FCZ. Ist keine richtige Bestrafung, aber kann man nicht besser. Was du musst wissen, Carlo, ich bin Basel-Fan, Zürcher-Fan. Also Zürich-Fan. Nicht so mega, aber auch ein bisschen passen. Also ich sage 83, Carlo sagt 84, was sagst du? Du darfst auch 84 sagen. Okay, gut, los. Ich hoffe natürlich auf einen hohen. Ja, also hast du gewonnen. Du musst dir jetzt einfach Punkte merken. Ist gut. Aber das ist der Lennart. Der könnte von noch etwas Kleines, ganz Kleines wert sein. Fall. Oh, oder nicht. Ja. Machen wir einfach so, machen wir die. Aha, so. Back, back. Z! Ja, egal. Schock, Tag, Tag. Wie alt bist du, wenn ich fragen darf? Ja, das darfst du fragen, ich erzähl's einfach nicht. Nein, Spaß. Ich bin 16. Und ja, kann es selber sagen, ja. Und sollte ich die gerade auch wegtun? Komm, ja komm, scheißegal, sind eh nicht wert. Ich bin 16. Hast du mich abonniert, Clash Carlo? Du darfst jetzt C sagen, also musst C sagen und dann ich, immer abwechslungsweise. Ja. Das sag ich sag nicht 89, ich sag 85. 89, nee. Komm, Leinwand. Ist voll schwer, Schweizerdeutsch zu verstehen. Okay, dann reden wir Hochdeutsch ab jetzt. Ja, okay, ich rede jetzt Hochdeutsch. Kann ich skippen? Kann ich skippen? Gut. Was habe ich ihn gefragt? Hast du meinen Kanal abonniert? Das habe ich gefragt. Und von wo kommst du? Ja, habe ich. Super! Genial! Gut gemacht, bravo. Daumen hoch, oh, jetzt haben wir es nicht gesagt, ich voll Idiot. 78. Ich hab's schon gesehen. Wie du wirklich noch 89 gesagt hast. Das Deutsch. Nein, aus Dresden. Das ist in Dresden. Ich komme aus Dresden, das ist in Dresden. Sehr witzig bist du. Er kommt aus Deutschland. Ja, Dresden ist in Dresden und Dresden liegt in Deutschland. Grüße gehen raus an meinen ehemaligen Lehrer. So. In Sachsen mein ich. Aha, gut. Hast du ihn verstanden? Ich schon. Er meint Dresden in Sachsen. Ja, in Deutschland. Ich hab aufgepasst. Das war die einzige Lektion, wo ich bei Herr Lehrer nicht geschlafen habe. So, ich sage 82. Ronaldo auf dem Cover, Ronaldo in dem Pack. Nose Pack. Komm, etwas Gutes. 80. Okay, er sagt 80. Ah, oh, upsi. Was hast du gesagt? Und ich 82 ist ein Punkt für mich. Oh, Entschuldigung. Ich sag nichts und das sagst du, was du. Ja, ich hab's gesehen oder keine Ahnung. Ist gut. Nicht, dass ich dir verrate. Du bist dran, Thomas Müller auf dem Cover. Nein, machen wir Watschan, machen wir das Leihspiel. Nein, komm, so, ist gut. Ich sage, er sagt 81, dann sag ich 83. Komm, ich will etwas ziehen. Oh, ja. Ich sage nichts. Hast du es mir abgekauft? Nein, schade. Ich bin hier dran. 79. Ja, Leinwand, aber du hast den Punkt. 2:2. Ah! Das ist gar nicht mal so schlecht. Stell dir vor, wir ziehen Ronaldo. 1000 stelle ich mal ihn drauf. 900 so. Also und den Rest gebe ich einfach mal dem Verein. Nein, du bist dran. Er ist 14 Jahre alt, falls als Info. 87. Ich bin Nein, das ist ja ein Team der Wochenspieler. Darf ich korrigieren? Okay, warte. Wie heißt du bei PlayStation? Swiss Joel Swiss Gaming TV. Stimmt das? Oder nur Swiss Gaming TV? Joel Swiss Game, Joel Swiss Gaming TV. Ich heiße auch Joel. Er hat eine PlayStation. 85, also er sagt sogar 85. Ich sag 83, du? Also es steht 2:2, glaube ich. Was habe ich gesagt? 4, 83. Du musst mir einfach sagen, wenn du siehst. Aber 90 Pace. Martinez. Ah, schade. Ich will mal wirklich etwas Gutes sehen. Von wo kommt der? Ah, MLS. Also gut, weiter geht's. Komm, machen wir schnell die Leihspieler-Set, hä? Ich sage, weißt du was? Ich gehe mal ganz hoch und sag 94. Wow. Vielleicht habe ich ja recht. Stell dir vor. Portugal, LF, Ronaldo, Ronaldo. 94. Was habe ich gewusst? Was? Schau mal, schau mal. Ja, was siehst du? Ja. Jetzt kannst du dreimal raten, wieso ich wusste, dass Ronaldo kommt. 4:3, schololololo. Nein. Und hier sage ich 95. Was sagst du? Nein, das können wir nicht. Das ist Icon Ronaldo. Öffne mal ein paar Packs mit FIFA Points auf. Mache ich, wenn ich diese Packs vorbei habe. Icon Edition, Brasilien, Ronaldo, 95. 96 sogar. Wow, ich habe noch nie eine Legende gezogen. Noch nie. Gut. Ist ja immer auf Xbox gewesen. Okay, jetzt hier, es steht 3:3. Ich sag 86. Okay, komm, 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 etwas Gutes ziehen. Wenigstens dann mit den FIFA Points. Und dort sagen wir nicht immer die Spieler. Was ist mit Carlo? Was ist mit Clash Carlo los? Was ist mit dir los? Hast du es gesehen? 83. Was hast du gesagt? 85. Ich 86. Also Punkt für dich. Oh, nein! Noch FIFA! Was ist hier los? Wie gehe ich wieder zurück? Hallo? Zurück? Gut. Nicht gut, vielleicht gut. Was habe ich gemacht? Also zuerst mal das Trikot Schnellverkauf. Oder nein, auf die Transferliste, da mal die 1000 Münzen einlösen. Da mal das Goldset einlösen. Und das ist sehr gut, weil wir könnten ein Unentschieden haben. Aber wo ist jetzt Mahrez? Habe ich dann aber jetzt nicht abgestoßen. Wo ist Mares? Jan-Erik? Ich habe Angst. Ich habe Angst. 77. Ja, gerade öffnen wir es nicht, aber Jan-Erik, ich habe sehr Angst. Oh mein. Ich habe jetzt aber nicht Mares abgestoßen, der ist etwas wert. Jan-Erik. Drück mir die Daumen und auch Carlo. Jan-Erik. Oh. Mares ist noch hier. Weil Mares ist ziemlich etwas wert. Also ich glaube, Aktion auf Transfermarkt, der ist etwas wert, Jungs. Der ist 20.000. Oder nein. Ja, nein. Was ist der jetzt? Nein. 5.000, 7.000. Ah. Aber immerhin, ich brauche kein Premier League. Ich stehe mal für 7.000 drauf. Das ist gut. Jan Erik, das ist sehr gut. 7.400. Ab die Post war es. Mehr reden, Jan Erik, mehr reden. Ja, wir sind leider noch nicht beim nächsten Pack. Kennst du diesen Spiel? 90. Ich glaube, du ziehst heute einen 90-Plus-Spieler. Ich hoffe es, Carlo. Ich hoffe es. Kennst du diesen Spieler nicht? Der sollte dir etwas sagen. Jovetic verkaufe ich jetzt nicht für 1000. Viel FIFA. Fatal-Spieler. Ich komme gerade, Jungs. Wie spät haben wir jetzt? Auch schon wieder. Könntest du mal nachschauen? Für das ist er auch hier. Was? 21? Was? 10 Uhr schon? Hä? Warte. Oh meine Güte. Gut, ich mache noch 20 Minuten, sorry. Wer ist dein Lieblings-FIFA-YouTuber? Jan-Erik, beantwortet zuerst du diese Frage. Sollte ich diesen behalten? Ja, komm, ich behalte ihn. Bei mir ist es sehr schwierig. Ich feiere viel FIFA, ja genau, ich feiere viel FIFA, aber in letzter Zeit schaue ich mehr TC Schubeck, also die Crew mit TC Schubeck, Broski, also No Hand Gaming, wie heißt der? No Hand Gaming, nein, der ist nicht in der Crew. Also TC Schubeck, der Keller, No Hand Gaming und Gaming Brother, also Broski. Und mein Lieblings-YouTuber ist ganz klar wie Jan-Erik auch Felix von der Laden. Okay, gut, dann öffnen wir noch eins. Du bist 4:3 in Führung, ich fange an, 83. Und Carlo sagt wieder die 77. Danke, Carlo. Aber er sagt, ich ziehe noch 91-Plus-Spiel. Wir machen so, wir ziehen bis... das ist auch doof. Er hat recht, vielleicht. Nein, Carlo. Einfach nein. 76. Carlo, was ist los mit dir? Du bist einfach ein Biest. Carlo, gut, ich hab gewonnen. Also 4:4. Carlo, schreib jetzt eine Zahl in den Chat. Und die nehme ich, weil Jan-Erik muss jetzt anfangen. Carlo, zu früh. Vertraust du Carlo? Du vertraust ihm nicht, ich vertraue Carlo. 83. Okay, gut, da war immer einen daneben. Gut. Ja, sorry. Carlo, danke. Carlo, du bist ein guter Junge. So. Und wieder 1000 Münzen. So, ich mache noch 20 Minuten, wir ziehen bis 10.000 etwa runter nur und dann morgen gibt's noch mal einen Livestream. Jetzt muss ich überlegen, ja, machen wir so, was gibt's denn für Sets? Oh, wow, danke EA. Jetzt machen wir es wieder ohne Ansagen, einfach so. Das gibt's nicht. Das gibt's nicht. Fuck. Ja, ich darf's ja nicht sagen. Komm, ich sag's jetzt einmal, weil für mich ist auch blöd zum Warten. Weißt? 2 Pace-Nutten. 2 Pace. Der ist gut. Sagt Carlo, und der ist 3000 wert, 4000. Ah, den stelle ich sofort drauf für 4K. So, jetzt ziehen wir bis 10.000 runter und morgen so gegen halb fünf, fünf, also so 16:30 Uhr, 15 Uhr gibt's noch einen Livestream. Mit Pack-Opening und wenn Jan Erik dann schon FIFA 18 hat, auch Matches gegen ihn oder gegen dich, Carlo. Ich muss schnell schauen. Carlo, hast du mir eine Freundschaftsanfrage geschickt? Nein, hast du nicht. Carlo. Ja, ist gut. Dann sehen wir einen guten Spieler. Bis dann. Carlo, er ist weg. Jetzt sehen wir etwas Gutes. Ah, jetzt kriege ich mich immer. Der ist wirklich gut. Also etwa 6000. Carlo, hast du eine PS4? Nein, du musst den. Ja, dann schreib, also schick mir eine Freundschaftsanfrage, dann können wir mal gamen. Jetzt habe ich ihn nicht in den Chat geschrieben. Das macht eigentlich ja alle. Jetzt ziehen wir etwas Gutes. Ohne ihn. Gut, kann ich machen. S, I, P. Ah, Jan-Erik, mein Praktikant. Wir haben Ronaldo gezogen. Nein. Jan-Erik, schau bitte in den Chat und buchstabier mir bitte Carlos PSN-Name. S groß. Er hat den gerade geschrieben. Für das ist... Aha. S, I, P. Ja gut, stimmt auch wieder, hä? S, I, P, klein, 11, Mägdi 1183. 1183. Was für Zahl? Danke. Gut, jetzt reden wir wieder Hochdeutsch. Ich nehme an, dass es das hier den ist. Ich mache es mal so und dann so. Was ist der? Ist ein Deutscher? Dann könnte es er sein. Ah ja, Deutsch. Was hast du für Spiele? Du hast auch kein FIFA 18. Ah doch. Ah nein, FIFA 14 ist das. Carlo, hast du kein FIFA 18? Hab dir geschickt. Und wer ist der dritte Zuschauer? Schauer? Schreib mal Hallo, aber es geht nicht mehr lange. Und da höre ich auf, weil ich morgen in die Schule muss. Jetzt ist er weg. Du und der Spieler hat eine. Was? Ah, ich muss schnell etwas schauen, was ich bekommen habe. Nicht essen. Ah, darf ich dich Leon nennen? Carlo? Nicht essen, Praktikant. Einfach, ah, ist schon gut. Ich bekomme erst am 29. FIFA 18. Ja, am 29. mache ich einen Livestream und dann spiele ich gegen dich. Ist das gut für dich? Ja, darfst du. Ah, Leon, was geht ab, mein Kollege? Er heißt Leon. Du darfst ihn auch Leon nennen, glaube ich. Ja. Komm. Leon, wenn du willst, können wir am 29. Also ich gegen dich, also ein FIFA 18 Match spielen. Kann ich auch noch reden? Und klein geschrieben. Eigenwerbung stinkt. Aber ist schon gut. Hey, hey. Oh, Scheibenkleister. Er schreibt nicht mehr. So. Noch etwa vier Packs. Ah, komm, ich. Ah doch, am 29. kann ich leider nicht, weil wir dann in den Urlaub nach Sardinien fliegen. Oh, schade. Moreno! Okay, dann ein anderes Mal. Ich spiele mal gegen dich, versprochen. Moreno. Für 1300. Habe ich schon vorher gesagt. Ja, nein, ich darf essen. Gut, super. Aber nicht schmatzen. Und dich freuen, wenn ich etwas Gutes ziehe. Und aufpassen, was K, also Leon schreibt. Dann darfst du. Ah. Wie viele FIFA Points? Das sind doch 10. Wir sind schon bei 10.000. Ah nein, 10.800. Du kannst doch fünf Packs aufmachen, stimmt das? Ja, Carlo kann rechnen. Gut, dann machen wir das so. Ja, 87! Sorry. Work out! Da, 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 da. Carlo, 90 plus hast du mir versprochen. Danke vielmals. Ja, geh mal ins Bett. Ah, deine Mutter steht immer unseren Livestream. 15.000. Nein, 25. Was jetzt? Ich biete mal für 16.000 an. Nein, der geht schon weiter runter. Nicht verkaufen. Stimmt, das steigt noch. Danke, Caro. Leon. Der wird noch steigen. Du hättest mich nicht gewarnt. Jan-Erik. Schon gut, isst du mal. Danke, Leon. Du hast mich gerettet. Der stärkt ja noch. Ja, dann sollte ich mal Reste auch nicht verkaufen. Scheibenkleister, ja egal. Aber der steigt. Auch, oh, das 7, also das Dingsbums-Set öffnen wir jetzt, das Silberset. Na, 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 na. Bassenspieler. Schade. FC Basel. Basler Spieler! Büa! Ex-Zürcher. Jan Erik, mit Ansage, mit Ansage. Siehst du? Da kommt ein Ehrenplatz bei mir über. Der kriegt. Also 3 Sätze noch. Siehst du, wen ich gezogen habe? Bartra, ja. Ich baue ja ein Bundesliga-Team, für das ist doch gut. Nein, nicht mit Münzen, noch 2 Packs. Komm, noch etwas Gutes. Aber ja, man kann nicht nur immer Glück haben. Und schon wieder ein Bundesligaspieler. Gut, gut. Ah, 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 ah. Aha. Aha. So, das letzte. Gut, vielleicht mache ich noch 1, 2 auf, weil es gerade läuft. Gut, nun gut, mit dem höre ich nicht auf. Ganz sicher nicht. Ja. Leon, wann soll ich denn Verratti verkaufen? Ich mache noch eins auf. All wieder. Ach. Am besten am 29. 30. September. Okay. Erinnerst du mich auch am Assistent? Also, das letzte Pack, hoffentlich. Ah, 29. 30. September, wenn das Spiel draußen ist, um keine Zeit, sonst würde ich schreiben 29. Das geht schon. Ich bin etwa um 3:30 zu Hause und dann können wir schauen. Dann schreibe ich jetzt mal auf, wie viel er jetzt wert ist. So 15.000, das kann ich mir merken. Ronaldo auf dem Pack. Und dann schauen wir, wie viel er wert ist. Danke, Leon. Ah, der wird natürlich schon steigen. Okay, das letzte, hoffentlich. Nose Pack. Ah. Nein, abbrechen. Ich will nur auf den X-Knopf. Und so. Los, die Nase. Buffal. Er ist gut, 5 Sterne Skiller. Der könnte auch so um die 7000 sein. Ah gut, vielleicht auch nicht. 3000. Ah, 3000. Dings. Leon, verkaufen oder auch noch warten. 5 Sterne Skiller, aber nicht in einer guten Liga. Ich warte noch schnell, bis Leon schreibt. Komm, wir öffnen bis 9000 runter, da haben wir ein Viertel. Hä? Oh nein, nein. Ist gut, Jan-Erik. Doch, der spielt bei BPL. Oh ja, also noch nicht verkaufen. Ja, stimmt, der spielt bei BPL. Nicht verkaufen. Anweisung vom Chef. Wenn Chef sagt, machen wir. Ah. Telles. Ich muss wieder Chef fragen. Ich finde jetzt ihn gar nicht mal so schlecht, Chef. Wie sagt man Chef, Hochdeutsch Chef? Hä? Boss. Ah, gut, der wird wahrscheinlich nichts wert sein. Doch, etwa 2000. Leon, verkaufen oder nicht? Ja gut, der kommt aus dem Nichts. Den kannst du verkaufen. Okay, machen wir auf die Transferliste. Und dann noch weiter, komm jetzt, noch einen Walkout. Komm her. Ah, noch einen Walkout, genau. Ja, komm, ab, wieder Was? So geil. Einmal 500 Coins und einmal 1000 Coins. So, jetzt gehe ich mal auf die Transferliste, mache dann noch 3 Packs auf und dann ist fertig. Dann haben wir ein Drittel, ein Viertel. No Look Pack. Mache ich, aber du kannst mich nicht überprüfen, aber ich mache das. Ich mache meine Augen zu. Ich könnte jetzt schummeln, aber mache ich nicht. Habe ich nicht nötig. Jan-Erik, sag auch mal etwas dazu. Habe ich das nötig? Aber wir kennen da jemand anderes. Hä? Du weißt nicht, wen ich meine. Was jein? Sag's, sag's. Ein FIFA Gaming. Ja. So, 0-0 Lookpack für mit Thomas Müller. Also für Leon, dann eins, wo Jan-Erik darf entscheiden und eins, wo ich darf entscheiden, und dann haben wir es und dann geht's morgen so etwa um 5, also 17:00 los. No Look Pack. Und ich muss ab Jan-Eriks Reaktion erkennen, was für ein Rating er hat. Wenn ich es richtig erkenne, also genau das Rating, dann musst du Hopp FCB rufen. Wenn ich es nicht schaffe, dann rufe ich Hopp FCZ. Gut, ich muss schnell, also ich schaue wirklich nicht. Ihr könnt das jetzt nicht überprüfen, aber ich mache wirklich die Augen zu und die Kopfhörer weg. So, jetzt, so. Ich habe wirklich die Augen zu, wirklich. Also eine Reaktion. 81. Das ist doch nicht, pff, ja, das ist Grütze. Jetzt entscheidest du noch eins, Jan-Erik? Was sollte ich machen? Du musst mir aber sagen, ob ich X gedrückt habe und ob FIFA Points sind. Ganz wichtig. Sind's FIFA Points? Ja, sind wirklich nicht. Ich muss schnell runter. Sind's jetzt FIFA Points? Und jetzt bin ich bei Ja. Und jetzt öffnet's. Darf ich aufmachen? Ah. Gut, das ist mal nichts gewesen. Meine Tante wohnt in der Schweiz. Cool. Ja, also ich würde mal sagen, Jan-Erik muss wirklich in das Bett, weil, ja, ah ja, ich würde mal sagen, Jan-Erik, vielleicht würde es dich stumm schalten, wäre denn besser. Schalte dich doch auch nicht stumm. Also, das letzte Pack von mir, das ist ein 10-Pack. Nein, warte noch schnell, warte noch schnell. Leon, der Stream hört gerade auf. Also wirklich nach diesem Pack, aber schau dieses Pack noch. Weil jetzt siehst du jetzt etwas. Ah, schade, und, oh, ups. Immerhin, immerhin. Mit dem kann ich's gut abschließen. 82er. Irgendwie würde ich gerne noch eins aufmachen, aber dann wird's non-rare und dann nerv ich mich nur. Wegen dem würde ich sagen, ja. Leon, bist du morgen auch dabei? So etwa um 17 Uhr. Wie spät haben wir? Muss ich jetzt schon ins Bett? Hä? Oh ja, in 10 Minuten. Also etwa. Bist du morgen etwa um 17 Uhr live dabei wieder mit Jan-Erik und mit mir. Ich hoffe mit Jan-Erik. Oder jetzt nicht? Gehst du weg? Ja, bis morgen. Danke, bis morgen. Gut, also Jan-Erik, du bleibst noch schnell, du willst mir ja noch etwas sagen. Ich danke dir fürs Zuschauen. Leon, bis morgen. Und haut auch rein, die, die das auf YouTube sehen. Bis morgen. Ciao, ciao.